الله أكبر الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا أشهد أن محمدًا رسول الله أشهد أن محمدًا رسول الله حي على حي على حي على حي على الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين
إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Über die Gefährten, über die ich heute berichten werde. Der erste davon ist Hazrat Ubaid bin Ansari. Er gehörte dem Stamm Ajlan an und er hat in der Schlacht von Badr und Uhud teilgenommen. Hazrat Muaz bin Rafa überliefert, dass er mit seinem Bruder Hazrat Rafi und mit dem heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam Richtung Badr gegangen ist und mit ihm war auch Ubaid. Als sie an einem bestimmten Ort ankamen, setzte sich der Kamel hin. Das wurde auch in einer Begebenheit für einen anderen Gefährten berichtet. Unser Kamel setzte sich hin und ich betete: O Allah, ich bete zu dir, wenn wir nach Medina ankommen, dann werden wir diesen opfern und schlachten. Nun, in dieser Situation waren wir, als der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam vorbeikam und er fragte, was ist geschehen, und sie erzählten alles. Und der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam machte Wuzu und dann haben sie durch die Anweisung des Propheten den Mund des Kamelen aufgemacht. Der heilige Prophet hatte Wasser gegeben und dann wurde auch Wasser über das Kamel, über den Hals und über den Kopf geschüttet. Und der heilige Prophet betete: O Allah, lass beide mit dem Kamel nun voranschreiten. Und als der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam ging, stand das Kamel wieder auf und wir konnten unsere Reise fortführen und unser Kamel war nun an allererster Stelle der Karawane und der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam sah uns und wir schritten voran, bis wir zu Badr ankamen. Und auf der Rückreise, als er sich wieder hinsetzte, wurde das Kamel geschlachtet und geopfert. Und hierbei wird erwähnt, dass Hazrat Ubaid bin Zaid auch mit ihnen anwesend war. Hazrat Zaid bin Haram war ein Gefährte. Er war auch ein Gefährte von Badr. Er gehörte dem Stamm Ashra an. Er hat in der Schlacht von Badr teilgenommen mit dem heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam. Hazrat Anas bin Malik überliefert, dass von den Bewohnern der Dörfer, von den Bewohnern eines Dorfes, ein Mann, eine Person war, der dass ihm gewisses Vermögen und gegeben wurde, nachdem man von Schlachten zurückgekehrt war. Und der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam sagte: Wir sind die Freunde der Stadt von ihnen und diese sind unsere Freunde des Dorfes. An einem Tag ist Hazrat Zahir
war im Bazar und verkaufte einige Sachen, als der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam kam und ihn von hinten umarmte. Und in einer anderen Überlieferung heißt es, dass er mit den Händen seine Augen zudeckte und er fragte, wer ist es? Und als er sich umdrehte und den heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam sah, erkannte er, das ist der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam. Er hat mit dem Erkennen heißt es, dass er ein klein wenig sich bewegte und daraufhin bemerkte, dass es der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam ist. Und daraufhin drückte er seinen Rücken auf die Stirn, auf die Brust des heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam. Der heilige Prophet sagte, wer kaufte diesen Sklaven? Und der Hazrat sagte, das wird ein schlechtes Geschäft, wenn ich gekauft werde. Und der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam sagte, vor den Augen Allahs bist du sehr wertvoll. Hazrat Muslim Maud anhu hat dies auch in einem seiner Bücher erwähnt. Er sagt, dass der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam im Bazar war, dass er einen armen Gefährten sah. Es war sehr heiß und er war am Arbeiten, eine körperliche Arbeit erledigte er und sein gesamter Körper war mit Schweiß gefüllt. Und der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam ging ruhig, schleichend zu ihm hin und wie es Kinder tun, hat er seine Hände auf seine Augen gelegt, so wie es Kinder tun, wie es im Spiel gemacht wird, und hat seine Hände auf die Augen gelegt und gefragt, wer ist es? Und er hat, nachdem er die Hände gefühlt hatte, erkannt, dass es der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam, und er hatte seinen schweißgefüllten Körper mit der Brust und dem Körper des heiligen Propheten an die Brust gedrückt und der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam, ich habe einen Sklaven, gibt es jemanden, der ihn kaufen möchte? Und er sagte, wer wird mich kaufen? Und der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam sagte, vor den Augen Allahs hast du einen großen Preis, du bist sehr, sehr wertvoll. Der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam hat in einer Angelegenheit gesagt, jeder Stadtbewohner hat einen Freund im Dorf, und unser ist Zaid bin Haram. Und Zaid bin Haram ist später nach Kufa umgezogen. Der nächste Gefährte, über den ich berichten werde, ist Hazrat Zaid bin Khattab. Er war der ältere Bruder von Hazrat Umar. Und er hat den Islam vor Hazrat Umar angenommen. Er ist auch derjenige, der in der frühislamischen Zeit zu Beginn ausgewandert ist und unter den ersten Auswanderern war. Er war in den verschiedenen Schlachten und in der Sulh Hudaybiyah anwesend. Und er ist in der Schlacht von Yamama verstorben. In der Schlacht von Uhud hat Hazrat Umar Hazrat Zaid gesagt, dass er seine Schutzweste anziehen soll, und er hat diese für eine kurze Zeit angezogen, dann wieder ausgezogen. Und der Hazrat Umar fragte, wieso hast du dies getan? Und er sagte und antwortete, ich bin auch und ich hege die Absicht auch für den Märtyrertod, diese Absicht, die sie auch hegen. Und beide kämpften dann ohne eine Schutzweste.
Der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam sagte einst, dass man auf seine Diener achten sollte und auch dasselbe Essen geben sollte, wie man selbst isst, und die Kleidung auch dieselbe sein sollte, wie man selbst trägt. Und wenn diese einen Fehler begehen, sollte man sie nicht strafen, sondern man sollte sie dann frei befreien und beziehungsweise verkaufen. Als er hat in der Schlacht von Uhud in der Schlacht von Yamama hat er die Flagge des Islam festgehalten und wurde daraufhin erlitt er den Märtyrertod, und Hazrat Umar radhiyallahu anhu sagte, er hatte zwei größere Segnungen erhalten als ich. Er ist vor mir zum Islam konvertiert und hat vor mir den Märtyrertod erlitten. In einer Überlieferung heißt es, Hazrat Umar sagte, dass Hazrat Umar einen Dichter hörte, dass er über seinen Bruder eine Gedichtvers vortrug, und Hazrat Umar sagte, wenn ich dichten könnte, würde ich auch über meinen Bruder dichten und wundervolle Verse für ihn äußern. Und er antwortete daraufhin, dass wenn mein Bruder so verstorben wäre wie ihr Bruder, dann würde ich nicht in diesem Kummer diese Verse vortragen. Und in einer anderen Überlieferung heißt es, dass diese Überlieferung wird auch anders überliefert und dargelegt, dass der Dichter sagt, Hazrat Maulana, welchen Kummer haben Sie? Haben Sie das Ihr Bruder den Märtyrertod erlitten hat? Und Hazrat Umar radhiyallahu anhu sagte zu ihm, als Hazrat Murada die Gedichtverse vortrug, Hazrat Umar radhiyallahu anhu zu ihm dann sagte, wenn ich diese Kunst beherrschen würde, würde ich auch Verse über meinen Bruder vortragen. Und er sagte, ich würde dies nicht tun, wenn mein Bruder einen solch hohen Stellenwert haben würde und in einer solchen Art und Weise verstorben wäre. In einer Überlieferung heißt es, dass ein Anhänger von Musalma Kazab von Hazrat Zaid bin Khattab getötet wurde. Er war zuerst Muslim und ist dann hat er sich Musalma Kazab angeschlossen, und deshalb sollte man stets dafür beten, dass Allah das Ende gut werden lässt, das Lebensende, denn er hat sich mit Musalma Kazab angeschlossen. Und Hazrat Zaid bin Khattab hat ihn in einer Schlacht getötet. Rajab bin Unfa, über den die Rede ist in der Schlacht von Yamama getötet worden von Zaid bin Khattab.
Hazrat Umar anhu fragte den Mörder von Sahel bin Khattab, als er den Islam annahm. Abu Maryam hieß er, und er fragte, dass du meinen Bruder getötet hast. Und er sagte, Gott hat mir Ehre gewährt und dass ich die Möglichkeit bekam, den Islam anzunehmen. Und Hazrat Umar fragte, wie viele von deinen Gefährten sind damals in der Schlacht von Banu Yamama verstorben? Und er sagte, ungefähr 1400. Und Hazrat Umar sagte, unglückselig sind diejenigen, die einen solchen Tod erlitten haben. Und Abu Maryam war sehr erfreut und sah sich als sehr segensreich an, dass er den Islam angenommen hatte. Und er war auch später der Amid von Basra. Der nächste Gefährte ist Hazrat Abada. In einer Überlieferung heißt er auch Hazrat Ubada bin Khashkhas. Er gehörte dem Stamm Banu Asla an. Hazrat Ubada bin Khashkhas hat in der Schlacht von Badr teilgenommen. Er hat Qais bin Saib gefangen genommen. Er ist in der Schlacht von Uhud verstorben, beziehungsweise hat den Märtyrertod erlitten. Und er wurde mit Mujazir bin Ziyad in einem Grab begraben. Der nächste Gefährte ist Hazrat Abdullah bin Jad. Sein Vater hieß Jad bin Qais. Er gehörte dem Stamm Banu Salma an. Das ist ein Stamm der Ansar gewesen. Hazrat Muaz bin Jabal war auch sein Bruder mütterlicherseits. Hazrat Abdullah bin Jad hat in der Schlacht von Badr und Uhud teilgenommen. In der Schlacht von Tabuk hat der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam den Vater von Hazrat Abdullah bin Jad, nämlich Abdul Wahab, gesagt, wirst du nicht mit uns zur Schlacht gehen dieses Jahr? Und er antwortete, wenn Sie mir erlauben, dann würde ich gerne nicht daran teilnehmen. Er sagte, mein Volk weiß, dass ich ein großes Herz für Frauen habe. Und wenn ich die Frauen von den Gegnern, von den Römern sehen würde, würde ich mich nicht mehr kontrollieren. Und der heilige Prophet sagte, was ist das für ein Grund? Aber er hat ihn dann nicht, sagte, okay, dir sei erlaubt, nicht zu gehen. Aber Hazrat Abdullah bin Jad ist zu seinem Vater gegangen und sagte, warum hast du dies zu dem heiligen Propheten gesagt? Und du bist der Vermögensreichste. Und warum von dem Stamm Banu Salma? Und niemanden gibst du etwas ab und gehst auch nicht mit. Und eine weitere Ausrede lieferte er seinem Sohn. Er sagte, wie soll ich in dieser Hitze diese Reise unternehmen? Und habe Angst vor den Römern. Und ich habe auch Angst zu Hause vor diesem Volk. Und wie soll ich dahin gehen und an dieser Schlacht teilnehmen? Und Hazrat Abdullah war sehr streng zu seinem Vater und sagte, Sie haben ein heuchlerisches Verhalten. Und Allah wird eine Offenbarung über sie, den heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam, offenbaren, und dass sie ein Heuchler sind.
Und sein Vater hat seinen Schuh ausgezogen und ihn damit geschlagen. Und also Abdullah ist danach von ihm gegangen. In Sulh Hudaybiyah, als die Gefährten das Treugelübde abgelegt haben, hat der Vater auch an diesem Ort nicht das Treugelübde abgelegt, aber hat später bereut. Man hat in ihm ein gewisses heuchlerisches Verhalten gesehen. Er ist in der Zeit von Hazrat Usman verstorben. Hazrat Aus bin Usman ist der nächste Gefährte. Er war der Neffe von Saad bin Muaz. Über ihn wird gesagt, dass er im Alter von 28 Jahren in der Schlacht von Uhud verstorben ist. In einer anderen Überlieferung heißt es, dass er nicht in der Schlacht von Uhud den Märtyrertod erlitten hat. Hazrat Aisha anha überliefert, dass in der Schlacht von Uhud gegangen ist und als sie dann auch in der Schlacht, beziehungsweise nach der Schlacht, Saad bin Muaz und Haris den Neffen von Saad bin Muaz, sah dies und weitere Überlieferungen zeigen, dass er auch nach der Schlacht von Uhud gelebt hat. Er war derjenige, der auch anwesend war bei dem Tod, bei dem Versuch, Ka'b bin Ashraf zu töten. Er war auch bei dieser Delegation beteiligt. Ka'b bin Ashraf war jemand, der Unruhe und Unfrieden stiftete, und der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam hat den Auftrag dafür gegeben und ihn aufgrund von Unfrieden und Unruhe, der Stiftung von Unruhe zu töten, und er war auch daran beteiligt. Das heißt, Mohammed bin Muslima, als er mit seiner Delegation mit Ka'b bin Ashraf attackiert hat, hat Hazrat Haris ein Pfeil, wurde verletzt von den eigenen Gefährten, und er wurde zum heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam gebracht, und der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam hat die Wunde berührt und hat gebetet, und seine Wunde verheilte. Über den Tod bzw. über den Mord von Mirza Bashir Ahmad Sahib schreibt über die Entscheidung, Ka'b bin Ashraf zu töten. Diese habe ich auch früher einmal erläutert, aber kurz werde ich das erneut erläutern. Er war ein Jude vom Namen her, und er war beteiligt sich bei dem Stamm Banu Nazir und hat mit dem Oberhaupt von Banu Nazir, Abu Rafi, Abu Rafi, Tochter, gebar einen Sohn, der Ka'b bin Ashraf war. Und er hat einen solchen war ein cleverer Mensch. Er war jemand, der gut eine Reden halten konnte und konnte auch gut Gedichte äußern, und hat durch seine Art und Weise sein Volk unter seine Kontrolle gebracht, aber er hatte keine moralischen Eigenschaften inne. Er war ein sehr schlechter Mensch. Der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam, als er nach Medina auswanderte, hat Ka'b bin Ashraf mit anderen den Vertrag, der in Medina
zustande kam, hat er sich daran beteiligt. Das ist eine lange Begebenheit. Dies werde ich im Detail an einem anderen Zeitpunkt äußern. Nun, er war in diesem Vertrag beteiligt, der beinhaltete, dass man sich freundschaftlich und verhalten wird, und er hat sich an diesem Vertrag des Friedens beteiligt, aber in seinem Inneren war sehr viel Groll und ein heuchlerisches Verhalten. Und aufgrund dieses Grolls und der Heuchelei hat er versucht, durch verschiedene durch Anstiftungen den Islam zu schaden, den Muslimen zu schaden. Er hat sehr viele jüdische Menschen und andere einen Einfluss auf die Menschen gehabt und versucht, diesen Einfluss so für seinen Nutzen zu bringen, dass er den heiligen Propheten verleumdet hat und damit in den Köpfen der Menschen etwas Schlechtes entsteht. Jedoch als einige Gelehrten der Juden, als sie zu Ka'b bin Ashraf gekommen sind, sie haben auch Geld von ihm erhalten, und er hat diese dann erpresst einige Male, dass er gesagt hat, dieser Prophet, der gekommen ist, seid ihr der Meinung, dass er ein Prophet des Buches ist? Sie sagten ja, und er hat ihnen kein Geld gegeben. Als sie jedoch nichts erhalten haben, kamen sie später erneut zu ihm und sagten, ja, wir haben darüber nachgedacht, und er ist nicht dieser Prophet, und dann hat er ihnen wieder Begünstigungen gegeben. Doch das war jedoch nicht der Grund. Es war ihn seine Unruhe zu beenden, diese Unruhe, die er gestiftet hat. Nach dieser Zeit hat sich jedoch sein Verhalten gesteigert, und er hat mehr und mehr versucht, den Islam zu schaden und den Muslimen zu schaden. Zuerst dachte er, dass die Leidenschaft der Muslime etwas Kurzfristiges ist und dies nur für eine kurze Dauer anhalten wird. Als jedoch die Muslime in der Schlacht von Badr großen Erfolg hatten, war er besorgt, und danach hat er alles versucht, den Islam zu beseitigen und zu zerstören, und hat seine gesamte Zeit darin verbracht. Dies können wir erkennen, auch schon in der Schlacht von Badr erkennen, als die Menschen sagten, dass über die Oberhäupter von Mekka die Muslime erfolgreich waren, und er sagte, nein, das ist alles nur eine Lüge. Und aber jedoch, als diese Nachricht sich als wahr herausstellte, war er umso mehr erzürnt. Die Muslime, als sie zurück nach der Schlacht gingen, ist er auf eine Reise nach Mekka gegangen und hat dort mit seiner Sprache und mit seinen Worten, mit seinen Ansprachen, mit den Gedichtversen, die er vortrug, in den Herzen der Quraysh dieses Feuer, das in ihnen war, noch mehr entfacht und versucht, dass sie etwas dagegen unternehmen, gegen den Propheten, gegen die Muslime. Und hat in ihnen diese Wut umso mehr entfacht.
als durch Ka'b bin Ashrafs Handlungen die Quraysh erzürnt waren, brachte er sie zu Kaaba und nahm er das Tuch von der Kaaba und sagte, wenn wir nicht den heiligen Propheten und die Muslime zerstören, bis wir dies nicht erreicht haben, werden wir nicht ruhen, sagt er zu einem bestimmten Stamm der Quraysh und hat diese Worte auch zu anderen Stämmen geäußert, damit die Menschen, die Quraysh und so sehr in Leidenschaft gebracht und voller Emotionen werden lassen, dass sie gegen den heiligen Propheten etwas unternehmen. Hat auch durch seine Gedichtverse gegen den Propheten, gegen die Ehefrauen des heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam gesprochen und verschiedene Verse gegen die Ehefrauen gerichtet und auch gegen die Muslime, und hat dann auch später versucht, den heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam zu töten, hat durch einige seiner Anhänger, die er geschickt hatte, versucht, dies umzusetzen. Jedoch hat man dies vorher bemerkt und dies war nicht erfolgreich. Der Beweis lag vor, dass er Unfrieden gestiftet hat, Unruhe gestiftet hat, einen Mord geplant hat, die Menschen aufgewiegelt hat gegen die Muslime, betrügt hat. Und weil der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam das Oberhaupt von Medina war, und als er nach Medina gekommen ist, hat man einen Vertrag unterzeichnet, und in dem der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam das Oberhaupt war, und er hat dann entschieden, Ka'b bin Ashraf zu töten. Und da jedoch in Medina die Situation sehr unruhig war und emotional aufgeladen, dass man, wenn man dies öffentlich getan hätte, so wäre es zu einer größeren Unruhe gekommen, so dann versuchte der heilige Prophet, um diese Unruhe und Unfrieden und das Blutverströmen zu verhindern, hat er entschlossen, dass Ka'b bin Ashraf in einer geheimen Mission getötet wird, und hat daraufhin einige Gefährten dafür bestimmt. Und egal was sie tun, welche Methode sie anwenden, sie sollen sich von Sa'd bin Mu'az, dem Oberhaupt des Stammes Aus, beratschlagen. Und ein Gefährte fragte zu ihm, dass man, wenn man ihn in einer geheimen Mission töten müsste man einen Grund haben, ihn aus seinem Hause herauszulocken. Und der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam blieb still. Er sagte, ja, okay, die Methode, die ihr anwenden wollt, könnt ihr tun. Als Muhammad bin Musalma, mit der Beratschlagung von Sa'd bin Mu'az sich beratschlagt hat und mit einigen Gefährten zu Ka'b bin Ashraf gegangen ist, sagt er zu ihm, unser Meister hat Sadqa von uns verlangt, und kannst du uns, unser Meister, der Prophet, hat Sadqa verlangt, und kannst du uns etwas geben als Schulden? Und Ka'b bin Ashraf war sehr erfreut, sagte, die Tage sind nicht weit, wo diese Tage vorbeigehen werden des heiligen Propheten. Aber sie sagten, ja, wir sind Anhänger des heiligen Propheten, wir haben uns da angeschlossen, aber möchtest du
uns jedoch Schulden geben, uns etwas geben und du kannst auch etwas als Pfand können wir auch bei dir hinterlassen. Und er sagte, ja, ihr könnt eure Frauen als Pfand hinterlegen. Also sie waren wütend, dass er so etwas verlangt hatte. Und dann sagte er, ihr könnt eure Söhne als Pfand hinterlegen. Er sagte, die Gefährten sagten, nein, dies ist auch nicht möglich. Sie sagten selbst, dass wir unsere Waffen als Pfand hinterlegen können. Und er sagte zu. Und in der Nacht hat man ihn dann ist man zu seinem Hause gegangen und hat ihn überwältigt und ihn daraufhin getötet. Und in dieser Auseinandersetzung hat der Gefährte diese Wunden erhalten, diese Verletzung erlitten. Und als sie dann am nächsten Tag zum heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam gegangen sind, haben sie ihm diese Botschaft übermittelt. Als diese Nachricht bekannt wurde, hat sich eine gewisse Unruhe in Medina entstanden. Einige jüdische Mitglieder und Oberhäupter sind zum heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam zu ihm gekommen und sie sagten zu ihm, Gab bin Ashraf ist getötet worden, und der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam sagte, wisst ihr, was Gab bin Ashraf alles getan hat, als er ihnen die Verbrechen von Gab bin Ashraf nannte, eins nach dem anderen, wurden sie ruhiger und sagten nichts mehr, denn sie wussten, denn die Strafe davon ist der Tod. Und der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam sagte, in der Zukunft sollten man jetzt keine Unruhe und Unfrieden stiften, auch wenn ein Vertrag geschlossen wurde, sollte man sich auch daran halten, und daraufhin wurde ein weiterer Vertrag geschlossen, und dieser Vertrag wurde Hazrat Ali gegeben. In der Geschichte schreibt man nicht, ist nicht zu lesen, dass die Juden jemals Gab bin Ashraf als Vorwand oder genannt haben, um den Islam oder die Muslime zu schaden oder etwas dagegen zu unternehmen. Denn sie wussten, dass er sehr viele Verbrechen getan hat. Sehr viele westliche Historiker schreiben, dass der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam einen Menschen getötet hat, der unschuldig war und diese Handlung falsch war. Aber dies ist nicht der Fall, denn Gab bin Ashraf hat einen Vertrag mit dem heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam in Medina geschlossen, einen Friedensvertrag geschlossen. Er hat versprochen in diesem Vertrag, dass er die Muslime so leben lassen wird, wie sie leben möchten, und die Muslime unterstützen wird. Und auch hat er anerkannt, dass in Medina Hazrat Muhammad sallallahu alaihi wasallam als Oberhaupt anerkannt wird. In der Geschichte können wir dies erkennen, und er hat auch anerkannt, dass seine Entscheidungen akzeptiert werden müssen, und die Juden in dieser Zeit wussten dies und haben deshalb auch nichts dagegen unternommen, denn sie sahen, dass das eine richtige Handlung war und eine richtige Entscheidung. Er hat mit der Regierung der Zeit, betrogen und hat in Medina Unfrieden und Unruhe gestiftet und hat versucht, dass Krieg entsteht. Und das Oberhaupt von Medina, von dieser Regierung, war wer? Der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam.
Und er hat versucht, den heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam zu töten und hat Pläne dafür geschmiedet. Und in dieser Zeit, als die Muslime, deren Situation von vornherein schon schwer war, ihr alltägliches Leben in einem normalen Zustand zu leben, somit hat er in dieser Situation hat Gabin Ashraf diese Handlungen vollzogen und dann wurde diese Entscheidung getroffen. Und heutzutage, wenn Menschen solche Handlungen vornehmen, werden sie auch vor Gericht gezogen oder beziehungsweise einige werden zu Tode bestraft. Wie kann man dann wie kann man diese Handlung dann kritisieren? Und die zweite Frage, die Methode, wie Gabin Ashraf getötet wurde. Nun, Muhammad sallallahu alaihi wasallam war das Oberhaupt von Medina, jedoch es gab eine Regierung, jedoch gab es nicht einzelne Gerichte, denn es war so, dass jede Religion auf ihre Art und Weise richtete. Und dann, wenn man nicht vorangekommen ist, kam man zum heiligen Propheten und er entschied daraufhin. Und deshalb, wenn man jetzt zu den Juden gegangen wäre und gesagt hätte und Gabin Ashraf angeklagt hätte in dieser Hinsicht, würden die Juden in dieser Zeit ihn anklagen. Die Situation war sehr gefährlich. Man muss bedenken, die Muslime waren sehr eingeengt in dieser Zeit. Sie hatten Gefahren von den Mekkanern. Das Leben vieler Muslime wurde bedroht und deshalb war es unumgänglich, dies zu tun. Und Allah sagt auch im Heiligen Koran, dass Fitna schlimmer ist als der Tod, nämlich Unruhe, Unfrieden zu stiften. Und der heilige Prophet war nicht ein ganz normaler Bürger, sondern er war das Oberhaupt von Medina. Und er hatte die Entscheidungsgewalt bei verschiedenen Angelegenheiten, bei politischen Angelegenheiten, wenn er eine Entscheidung für richtig hält, dies zu tun. Deshalb hat er diese Entscheidung getroffen und deshalb ist es keine schlimme Handlung gewesen, sondern für den Frieden. Und deshalb nach 1400 Jahren den Islam daraufhin zu kritisieren, ist nicht richtig. Denn in dieser Zeit, der damaligen Zeit, haben die Juden nicht diese Handlung kritisiert, denn sie wussten, welche Verbrechen von Gabin Ashraf begangen wurden. Und Hazrat Zaid, es wurde über Hazrat Zaid berichtet, über den Gefährten, und er war auch in dieser Mission, in dieser Mannschaft beteiligt, die dafür bestimmt war, Gabin Ashraf zu töten. Und diese ganzen Anschuldigungen, die erhoben werden, dass hierbei eine gewalttätige Handlung vollzogen wurde, und dies ist nicht richtig, denn dies war notwendig für den Frieden. Und ich beende heute nun die Begebenheiten der Gefährten. Möge Allah den Islam stets vor dem Unfrieden, vor der Unruhe schützen. Und die Muslime haben diesen Zustand zurzeit, statt dass sie dies als Beispiel sehen, sind sie selbst in verschiedenen
Zwisten und Meinungsunterschieden verwickelt und Unruhe und Unfrieden herrscht in der muslimischen Welt. Und der verheißene Messias, der für das Aufleben des Islam gekommen ist, mögen sie ihn anerkennen. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nu'minu bihi wa natawakkalu alayhi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.